Juhu, Wildhund, komm raus und zeig dich, wenn du hier drin bist. Ah, das muss der Schrein sein. Was willst du denn von mir? Ruhig Blut, das ist doch nur ein Hündchen. Bist du der Dämon? Was kann denn ein gewöhnlicher Sterblicher von mir wollen? Du bist also wirklich ein Wildhund? Ich bin ein Wiesel! Oh, du siehst aber mehr wie ein Wildhund aus. Nicht im Entferntesten! Ach, und jetzt? Ihr seid wohl seine Freunde, wie? Lass ihn gehen, Wildhund. Verdammt, ich bin ein Wiesel! Ist mir egal, von mir aus bist du auch ein Wiesel. Jedenfalls gehst du jetzt mal schön brav zurück in deine Berge. Ich verabscheue jede Form von Gewalt, also sei lieber vernünftig. Ach, reiß deine Klappe bloß nicht so weit auf. Ihr seid doch alle nur schwächliche Wildhunde. Es tut mir leid, hör auf, Gnade. Ich will's auch nicht wieder tun, versprochen. Tö, ich nehm dich beim Wort. Was, bist du etwa schon fertig? Das ging ja schnell. So ein schlapper Wildhund. Das ist ein Wiesel, kein Wildhund. Hey, Wildhund! Ich bin ein Wiesel und kein Wildhund. Darum geht's hier jetzt überhaupt nicht. Hör zu, ich möchte, dass du in Zukunft die Leute in Frieden lässt. Versprochen, versprochen! Schön, dass du deine Lektion gelernt hast. Und jetzt ab in die Berge. Bin schon unterwegs. Entschuldigung! So. So. So.